Online-Schulen, die noch die Corona-Zeiten waren, sind absolut crazy gewesen. Einer am Schlafen, der andere hat die Kamera nicht an, der andere schaltet den Lehrer immer stumm. Zwei Schüler irgendwie ein halbes Jahr nicht auftaucht. Hausaufgaben werden einfach nicht abgegeben, es wird alles ignoriert, alle sind am Gamen nebendran oder am Handy. Es sind schon wilde Zeiten gewesen, bin ich euch ehrlich. An dem Zeitpunkt bin ich in der Lehre gewesen und ich bin euch ganz ehrlich, es ist mir zu egal, es ist mir wirklich egal gewesen in dem Moment. Bro, Handy ausgeschaltet, ich bin im Bett am Liegen gewesen, während der Schulunterricht gelaufen ist. Die Prüfungen, ja bitte geh nicht googlen. Ja, da nicht googlen. Ja, wir haben eben eine Software, die eben entdeckt, dass, wenn ihr googelt, bricht der Test gerade ab. Also ich muss sagen, die Software hat 100% funktioniert. Andauernd mit deinen Kollegen, den Lehrer fragen. Nur die Lehrerinnen und Lehrer sind nur verarscht worden. Wir irgendwie, also jetzt tun mir im Nachhinein tun's mir einfach leid, sie haben das einfach wollen unterrichten und irgendetwas wollen beibringen. Mal ganz ehrlich, aber auch als Lehrer, das muss sich doch als Lehrer auch ein super Gefühl sein. Du bist sofort daheim, du musst nicht so wirklich viel kontrollieren, es ist alles elektrisch. Also sind wir mal ganz ehrlich, alle da draußen, jeder hat geschlafen bei diesen Sitzungen, oder?